ja, ich schmelze jetzt einfach mal eine Fassung ein und zeige euch danach mal, wie das so aussehen kann. Ja, auf jeden Fall brauchen wir einen Lötkolben, Gas und ja, damit wir eine schöne Flamme haben. Uns auch heiß genug wird. Jetzt schmelze ich Silber ein. So eine Kugel, die haben wir teilweise in unseren Armbändern, je nach Größe, nach Menge, aber das wird jetzt tatsächlich eine kleine Fassung. So, hier seht ihr mal schon einige vorbereitete Fassungen, quasi von den gegossenen Kugeln. Die haben wir auch schon eine kleine Fläche mit drauf geschmiedet, so dass auch man später einen schönen Stein einarbeiten kann. Ja, die kommen dann auf einen Ring.